Das hier ist die Siemens Spülmaschine. Die Programme sind einfach. Die Spülmaschine hat einen Anti-Schimmel-Schutz, die springt automatisch auf. Hier oben ist das Besteck. Das wird hier reingelegt. Wie gesagt, die Spülmaschine springt automatisch auf, damit das nicht schimmelt und schneller trocknet. Hier unterschiedlich zu anderen ist hier unten das Fach aus Kunststoff. Die Wände sind aus Metall, hier Stahl. So, ganz normales Fach.